Zusammenhang zwischen Psyche und Gleichgewicht. Hend ihr gewusst, dass es scheinbar einen Zusammenhang zwischen Psyche und dem Gleichgewicht gibt? Offensichtlich sind die zwei Sachen enger miteinander verbunden, als man bis jetzt angenommen hat. Studien belegen, dass Angst, Depressionen, Schizophrenie und andere psychische Erkrankungen die Gleichgewichtsfähigkeit beeinträchtigen, sowohl beim Laufen als auch beim Stehen. Dafür gäbe es viele mögliche Gründe, sagt Ron Feldman von der Tel Aviv University. Menschen mit Depressionen neigen zu einer gebückteren Körperhaltung und bewegen sich oft deutlich langsamer. Wenn sie stolpern, ist das Risiko höher, dass sie die notwendigen Ausgleichsbewegungen zu langsam ausführen. Zum Krankheitsbild von einer Schizophrenie gehört oft eine schwankende Körperhaltung, was es den Menschen erschwert, visuelle Reize mit anderen Komponenten vom Gleichgewichtssystem zu verknüpfen. Und die Angst vor einem Sturz kann die Körperhaltung von Personen mit Angstzuständen paradoxerweise so beeinflussen, dass ein Sturz wahrscheinlicher wird. Da Wissen hat sich allerdings bis jetzt noch nicht in der aktuellen Diagnose oder Behandlungsmethoden niedergeschlagen. Bei psychischen Erkrankungen werden die körperlichen Komponenten in der Regel nicht berücksichtigt, sagt der Feldman. Das sei eine vertane Chance. Denn der Zusammenhang zwischen Gleichgewicht und psychischer Gesundheit ließ sich möglicherweise auf positive Art nutzen. Körperliches Gleichgewichtstraining könnte auch der psychischen Gesundheit zugutekommen.